Jo, meine Leute, willkommen zu diesem Video. Ich zeige euch heute, wie ihr in Paint und Photoshop die Farbe von einem bestimmten Bild ändern könnt. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß damit. In Paint funktioniert das Ganze so, dass ihr zunächst das Bild einfach mal kopiert sozusagen und dann das kopiert sozusagen markiert. Da erscheint hier so ein blaues Fenster. Dann geht ihr auf Korrekturen, Farbton, Sättigung und dann könnt ihr hiermit einfach so ein bisschen rumspielen. Nehmen wir an, wir möchten unser Auto jetzt da in Grün haben. Dann geht ihr hier also zu dieser grünen Farbleiste. Macht die Sättigung so, wie sie euch gefällt. Hier könnt ihr die Helligkeit noch etwas runterstellen. So, jetzt ist es bei den meisten wahrscheinlich schon aufgefallen, dass jetzt die Fensterscheiben vom Auto sind jetzt lila. Und das wollen wir natürlich nicht. Deswegen gehen wir einfach auf den Radiergummi und radieren sozusagen die Fensterscheibe weg, sodass da wieder die alte Farbe ist. So, dann habt ihr auch schon euer Auto nun in Grün und könnt das Ganze abspeichern. In Photoshop funktioniert das Ganze sehr ähnlich. Hier kopiert ihr auch einfach die Ebene. Das macht ihr entweder mit Steuerung J oder einfach hier draufklicken und Ebene duplizieren. Markiert wieder Ebene 1, geht dann auf Bild, Korrekturen, Farbtonsättigung und ist hier eigentlich genau das gleiche. Deswegen suchen wir uns wieder eine schöne Farbe aus hier. Ich nehme jetzt mal Pink, noch Homo. Macht hier so ein bisschen was und dann müsst ihr auch einfach wieder nur die Fensterscheibe radieren. Ja Leute, das ist es eigentlich schon so ziemlich. Ich hoffe, ich konnte euch mit diesem Tutorial weiterhelfen. Falls ihr noch andere Sachen gerne wissen wollt in Paint, in Photoshop oder sonst irgendwo, dann schreibt es in die Kommentare. Vielleicht mache ich dann ja zu dem dann auch mal ein Tutorial. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Haut rein und ciao.